Denn wenn du dich liebst, erhöhst du die Liebe im ganzen Universum. Wir sind so glücklich über jeden, der lernt, was es bedeutet, sich selbst zu lieben. Denn das bedeutet die göttliche Essenz von allem, was ist. Mit der Selbstliebe nimmst du deine Göttlichkeit an und das ist es, um was es geht, geliebter Sohn. Ist das nicht schön? Wenn wir uns selbst lieben, dann heben wir die Liebe im ganzen Universum an. Da muss man sich doch mal selber lieben.